Und die letzte Begegnung ziehe ich mal hier raus, denn wer aufgepasst hat, weiß, hier dürften nur noch zwei Zettel drin sein und auch das wird ein wunderschönes Match werden. Bitte kommt zu mir auf die Bühne. TMLC gegen Tommy Too Late. Ja, ja. All right. Schön, dich zu sehen. Grüß dich. Stein! Du darfst anfangen. All right. So, auch für euch beide natürlich drei Minuten, vier Takte, Schlagabtausch. So, hast du deine Story gefilmt? Alles gut. Handy einpacken, wieder aufmerksam sein, Battle Rap genießen. Alle Hände gehen hoch. Das letzte für den vielmehrer Match. DJ Peep, let's go! Yeah, yeah. Hände hoch. Drums kommen gleich. Let's go. Ey. Ey, ich bin mit Punchlines der Rausschmeißer. Du kriegst hellen wie der Anzeigenhauptmeister. So siehst aus. Ich bin auf jeden Fall am Start. Ich hab mein Schwanz in deiner Mutter heute falsch geparkt. Ey, Dicke, was für Anzeigenausschreiber. Du bist heute Abend der auf den Randstein draufbeißer, Dicke. Keine Ahnung, Dicke. Das wird ne Erwärmung. TMLC, diese Line war eine letzte Warnung. Du wolltest hier rappen? Bringt die Bitch wieder nix. Du wirst heute sterben. Das ist American History X. So sieht's aus. Ich mach dich platt. Dicke, das geht hier schnell. Was sind denn das für Schuhe, Dicke? Arbeitest du bei DHL? Was für Schuhe, Dicke? Hallo, Bre. Diese Schuhe sind das Letzte, was du siehst, wenn du K.O. gehst. Ja, Dicke. Laber nicht, was das denn? Hey. TMLC, Motherfucker, Dicke. Das ist krasses C. Ja, du weißt, dass du jetzt hier einfach was das bist. Meine Schuhe, das Letzte, was du siehst, wenn du nen Orgasmus kriegst. So sieht's aus. Denn ich trete dir in den Arsch. Gebe wieder Gas, Dicke. Ich mach das gerade nicht aus Spaß. Okay, alles gut. Ich muss die Scheiße wieder regeln. Kein Orgasmus, weil du hast keine weiß lackierten Nägel. Ja, Dicke, Mann. Auf so ne Scheiße steh ich gar nicht, Dicke. Fußfetisch, Dicke. Kriegst du, wenn ich dir nen Arsch tritt. Weiß lackierte Nägel macht den Sieg jetzt gerade dingfest. Die hat doch seine Mom, Dicke. Das klingt schwer nach Inzest. Ja, so sieht's aus, ey. Weil ich einfach on top rob. Okay, Inzest. Ja, so macht man das im Ostblock. Du bist kein Freestyle-Rapper. Das ist nur Hausmaus-Shit. Die weißen Nägel. Meine Mutter spürst du nach ihrem Roundhouse-Kick. Ja, Dicke, weil du dann so wie bei Frauen-Tausch bist. Dicke, Mann. Deine Frau, die bestell ich auch auf Wish. Ja, guck mal, weil ich dir die Ehre in dem Battle nehme. Roundhouse-Kick machst du, wenn ich dir ne Schelle gebe. So sieht's aus, ey. Bin jetzt hier am Pogen. Eine Schelle und du siehst aus, als wären deine Weißheitszähne gezogen. Weißheitszähne gezogen, Dicke. Was ein Lauch? Weil ich weich's aus und geb dir ein Contour-Strike auf deinen Bauch drauf. Ja, Dicke, Mann. Was laberst du, du Stricher? TMS, die Motherfucker. Gib dir Hardcore wie Batista. Ey, wenn wir jetzt boxen, hat das Opfer ein Problem. Das ist keine Boxtechnik, das ist bei dir Wodka im System. So sieht's aus, ja. Weil ich dich jetzt einfach hier mal kille. Er denkt, er ist Conor McGregor. Doch er hat halt nur Promille. Conor McGregor, Mann. Ich ficke den Spinner. Ich trete auf deinen Kopf mit dem spinnenden Spinner. Ja, also was willst du jetzt machen? TMS, die Motherfucker. Ich bin krasser als Kanacken. Ey, das war jetzt Kampfsport. Du hast der mit dem Plan. Das war kein Kampfsport. Das war der sterbende Schwan. Bruder, das ist wirklich wack. Ey, Billy will tanzen. Du kannst dich verpissen. Ich werd dich heute punchen. Halt mal deine Fresse, Jägere. Geh mal weg und lauf. Das ist der sterbende Schwan. Und der steht auch wieder auf, Dicke. Guck mal, was geht ab? TMS, die Motherfucker. Du hast meinen Schwarzgesack, bratt. Er steht wieder auf, Dicke. Das kann man nicht leugnen. Rein und dann raus, Dicke. Wie bei deiner Freundin. Hab ich schon gesehen. Das ist nicht das erste Mal. Du wolltest heute nicht battlen. Aber für dich ist es ne Derbequal. Was für der Bequal, Dicke. Es macht klür, klür. Ich bin der schwebende Schwan. Und Dicke, der macht skr, skr. Keine Ahnung, Dicke. Was willst du hier machen? Du hast ein weißes T-Shirt und ich benutze das doch nur als Lappen. Ja, ich hab ein weißes T-Shirt, weil ich hier einfach mehr schaff. Ich geb dir ne Schelle und das hilft dir gegen die Schwerkraft. So sieht's aus, Dicke. Ich bin am Fronten. Eine Schelle. Du fliegst von Berlin bis nach London. Was für London, Dicke. Wir sind nicht in Compton. TMS hier, Dicke. Was für Schweizer, Compton. TMS, die Motherfucker. Wir gehen hier langsam Reime aus. Doch mach mal jetzt schneller, weil ich muss aufs Klo und einen raus. Vorbei! So, Berlin! Freestyle Mania. Wenn ihr sagt, Tommy Too Late gehört ins Halbfinale, dann bitte einmal Hände Berlin. Wenn ihr sagt, TMLC gehört ins Halbfinale, dann bitte... Dankeschön. Herzlich willkommen im Halbfinale, aber macht nochmal Lärm für dieses geile Match. So. So.